Okay, Templer da draußen. Es geht weiter mit Ezio und Assassin's Creed Revelations. Bedeutet, wir fuchteln uns weiter durch Istanbul. Ja, pass auf. Ich glaub, wir sind in einer neuen Sequenz, oder? Und Kohle hab ich, über 15.000, kann ich sehen. Pass auf, missionstechnisch. Mit die Leute. Moment, da haben wir durch, du. Ihr habt Nerven. Nerven? Drecksäcke! Meine Nerven sind aus Stahl. Aha. Der Ärger, da war ich weit. Die Damen und Herren, darf ich bitten, macht's mir Platz da. Mortal Kombat. Nieder mit euch! Kumpel, wart einmal. Pass auf, das war die Gurten. Wo war mein Ziel? Rekrutieren. Da drum. So, die Herrschaften, darf ich bitten? Jetzt hau ich zu. Zeit. Wie dumm von mir. Karıcığım, bitte Gott, lass mich leben. Ja, Baby, war die Kopfnuss. Ja, bitte, was hat man gesagt? In die Richtung. Teşekkür ederim. Ich lauf mal drauf zu, oder? Efendim? Hey, man holt sich die Nase noch. Und jeden Geldbeutel raus. Jawohl. Ruf doch jemand die Wache! So stehen da rum. Proleten! Proleten! Denkt ihr da Proleten? Ihr seid doch Wahnsinnige! Weg mit euch! Ihr seid doch Tiere. Echt nix, Vieh. Pass auf, Ziel voraus. Haltet euch da raus! Verschwindet! Pass auf, sie vierten sich ja schon. Ich glaub, die kennen mich. Eşşoğlu eşekler! Nicht schlecht. Wer holt was? Salute, Baby. Salute. Ich bin zwei Büchern auf der Spur. Eines nahe Topkapi und das andere im Bayezid-Bezirk. Bayezid zuerst. Topkapi ist eine Sackgasse. Ah, sì. Was haltet ihr davon? Oh, Ezio. Incredibile. Frühe koptische Bindung, noch gut erhalten. Die Schuhe auf die Biere. Erstaunlich. Dort auf mich. Das scheint eine Abschrift aus dem 3. Jahrhundert zu sein. Sofia, was ist hier geschehen? Ach, das passiert ein-, zweimal pro Jahr. Leute brechen ein und hoffen, hier Geld zu finden. Ich habe nicht viel hier, aber dieses Mal haben sie ein wertvolles Gemälde erbeutet. Eine Schande. Arbeitet weiter. Ich werde euer Gemälde finden. Ezio, der Dieb ist längst über alle Berge. Wenn der Dieb Geld suchte und das Gemälde nahm, dann ist er noch in der Nähe, um es loszuwerden. Nun, falls ihr es innerhalb der nächsten Stunden findet, trefft mich am Aquädukt. Ich habe dort zu tun. Aha, beim Aquädukt. Das Porträt einer Dame. Chefin, das hol ich wieder zurück. Wescht sehen. Aber den Dieb brich ich die Beine. Und der doppelt. So, bumm, schon ein Auto. Wo ist der Meisterdieb? Pass auf, der befindet sich. Gehen wir da rum. Aha, da im Basar. Wenn meine Tante Funda das sehen könnte. Du Dieb, Nicke. Na, das ist aber wirklich mal dreist. Bei der Wachposten. Und, wo ist der Lump? Dieser Mann sieht mir recht suspekt aus. Was Wache? Mit jetzt? Problem oder was? Scheinbar schon. Und Mann, Boxe nochmal. Dicke. Die merkt er sich. Nieder mit euch! Aber mein Dieb, wo in dir? In der Tat, anscheinend will jeder Zeichner. Ja, Deppen, rammt mit dem Victor. Zeichnungen der Aya Sophia, des erhabenen Sultans. Aha. Wo ist es, ladro? Gestehe! Ja, die Sau, oder was? Nichts getan. Ihr könnt mir. Das muss ich auch nicht. Ich verprügel dich einfach, bis du redest. Ja, richtig. Ich fand das Gemälde. Etwas Gewalt hilft immer. Ich meine, jemand schenkte es mir. Denk besser gut nach, bevor du mir ins Gesicht lügst. Der Bonnie kennt sich aus. Mir ist egal, wie du an das Gemälde kamst. Sag mir nur, wo es ist. Ich gab es einem Händler auf dem Basar. Wovon soll ich sonst leben? Nächstes Mal finde einen anderen Weg, canalla. Hilfe! Da ist ein Mörder! Ruf die. Er braucht Hilfe. Vielleicht braucht er nochmal Prügel. Oh, da hinten haben wir eine Bank, oder was? Warte mal. Oh, Bänkchen. Hey, Victor. 1080. Hammer. Verdammte Schweinerei! Mein Geld wurde gestohlen! Dann kommt schon raus, oder was? Dann heb ich's gleich ab. Okay, Buam, passt schon. Taschen gefüllt. Des Sultans seine loyalen Subjekte belastet. Doch seid euch einer Sache sicher. So, ich brauch grad noch diesen Händler, der das Bettel hat. Kevin, geht hier. Nicht, dass der das Bettel kauft. Hier. Hier treibt ein Dieb sein Unwesen. Ich habe ein Gemälde zu verkaufen, falls ihr Interesse habt. Ein Gemälde? Ein leuchtendes Porträt. Seht, wie lebendig sie aussieht. Ihre Schönheit ist unverkennbar. Also, was das ist? Jetzt hätt ich gemeint, ich muss ihm die Schnauze polieren. Du, sag mal, warte mal. Weil ich ihn grad seh. Der Schmied, der hat doch grad geopfert. Geh mal weg da. Ich muss zum Schmiedbauer. Ja gut, da drin muss dann der Schmied erstmal renovieren gehen. Damit du einkaufen kannst. Aber dann war er da. So, der hat jetzt für mich. Erdbeerreparatur. Metalldiebin. Was kostet der Spaß? 3700. 3400, ja gut, gönn das. Oh, die haben schon nicht mehr gleich. Bei der Brustschutz haben wir nicht, oder? Helfen damit. Da ist ein Kaltmesser. Malchus. Hör ja, so. Der Streitkolben des Heerführers. Aber dafür brauch ich mehr Kohle. Wie schaut er aus? Schaut geil aus, schon, oder? Was sagst du dazu? Und deine Meinung? Ich glaub, der holt sich zurück mit der Meinung. So, vier Baby. Der Bettel hab ich wieder. Bei der Assassinen. Geht nix. Ja, Chefin, die wundert sich. Wegen Ihnen. Es ist gut getroffen, findet ihr nicht? Das Original ist mir lieber. Buffone. Es war ein Geschenk meines Vaters zu meinem 28. Geburtstag. Ich musste eine Woche für Albrecht Dürer Modell sitzen. Könnt ihr das glauben? Ich? 7 Tage still sitzen, ohne etwas zu tun? Kann ich nicht. Una tortura. Also, ich habe euch ein weiteres Buch gefunden und es ist nicht weit von hier entfernt. Grazie. Ezio, worum geht es überhaupt? Ihr seid kein Gelehrter, so viel ist klar. Arbeitet ihr für die Kirche? Nicht die Kirche, nein. Doch ich bin ein Lehrer, sozusagen. Eines Tages erkläre ich es euch, Sofia. Wenn ich kann. Ja gut, ich kann ja nicht leugnen, dass ich ein Metzger bin. Kann ein bissel blöd ankommen. So, dann haben wir jetzt eine Mission da hinten, eine da vorne. Welche magst du denn haben? Pass auf, das ist die da, nicht, oder? Pass auf, die hinter mir. Hat gleich am Sieg, gell? Dann marschier ich da mit. Schönen guten Tag. Ich bin. Pass auf, jetzt also wieder durch. Zum Bazar. Ramm mich ab, du. Wenn da reinlaufen, haben sie Geld, die Buben. Utanon! Bene, was ist das? Bene. Du Niederträchtiger! Hey, nicht niederträchtig. Ich weg. Ach, du! Dort der nächste Schmiedbauer. Abschaum! Wer Abschaum? Bitte, Damisch. Haltet euch da raus! Dann teilt ihr sein Und Sie da? Angst vor mir, gell? Macht schon, helft ihm! Die trauen sich nimmer. Dann teilt ihr sein. Weg mit euch! Pass auf, wer die doch? Ach, nieder mit euch! Wache! Hierher! Was möchtest du? Unterdrücker! War ich im Weg? Und, Chefin? Alles überlegt? Schon, oder? Damit will ich nichts zu tun haben. Ja, mit der mal. Nieder mit euch! Sir, Der Håkan. lasst das doch! Und seinen Haken hat er gekriegt. Ich bin doch nur ein einfacher Mann. Schande! Geh du heim. Ich habe nichts damit zu tun. Dieser räudige Köter. Aber bumm, jetzt zur Mission. Dieser Teppich, unglaubliche Qualität. Eure Füße werden euch mehr lieben als euer Weib. Ich bin nicht verheiratet. Gib mir mit seinem blöden Teppich da her. Kommt, fühlt. Ihr habt heute viel verkauft. Ich habe überhaupt nichts verkauft. Die Janitscharen konfiszierten die meisten Teppiche, nur weil sie importiert waren. Kennt ihr Tarik Barleti, ihren Hauptmann? Er ist hier irgendwo, ein arroganter Mann, aber ihr beleidigt mich, Herr. Ich kann nicht weniger als 200 Akçe nehmen. Letzte Chance. Wenn ich ihn finde, frage ich ihn nach den Teppichen. Ihr seid ein sehr falscher Yabancı. Einigen wir uns auf 180. 180 Akçe und wir bleiben Freunde. Die Janitscharen. Finden und verfolgen. Dän mer. Damit der Tarik. Eine Bombe zerlegen. Nein. Mir zerlegen do gar nix. Denn wie mer wissen, sin Bomben nicht mei Geschäft. Ich hau lieber zu. Hey, Tarik, gute Socke. Tarik Barleti. Wo sin die Fiona? Tarik. Albanischer Christ. Ja, du lieber Gott. So was gibt's. Ja gut, sin mer richtig. Erwatschen kriegt er trotzdem. Hey, Pippi. Können wir helfen? Geh mit. Aber wenn ich bitten darf, nicht jaulen, gell? Vertrau ich nicht. Da ist er. Ich hoffe, Selim kehrt bald in eine Stadt voller Zuversicht und mit stärkerer Führung zurück. Ja gut, passenderweise hab ich meine Puppen schon dabei. Zum Tarnen. Da fallt die nicht auf. Pass auf, Puppen, bitte singen. Manchmal denke ich, der Tag hat einfach nicht genug Stunden, um all die Arbeit. Ich bin der Gruppenführer von den Sänger. Damit kenn ich mich aus. Und ihr Püppchen, warte mal. Wart ihr nicht viere? Ich glaub, die gehen fremd. Vor kurzem beschwerte ich mich noch, wie schwer es sei, Arbeiter zu finden. Und nun? Seht uns an. Wir kommen kaum zur Ruhe. Von allen Errungenschaften Mehmeds halte ich inzwischen den Basar für eine der besten. Wenn ihr hier nicht arbeitet, habt ihr hier nichts verloren. Räumt den Weg! Hey, amigo. Wie sie herführt. Freunde, wie schaut's aus? Darf ich mich dazugesellen? Ich kenn en guten Witz. Warum hat der Ezio keine Freund? Weil er genug Sticheleien hat. Da hammer, oder? Es lacht grad keiner. Pass auf, meine Püppchen sind fort. Lange leben die Janitscharen! Vor kurzem beschwerte Wenn ihr hier nicht arbeitet, habt ihr hier nichts verloren. Sehr unterhaltsam. Und, Mann? Grad noch einlaufen, oder was? Jetzt war die beste Position zum Denkt auch an die, die ihr verletzen könntet. Ein Hoch auf unsere tapferen Janitscharen. Es ist ein wichtiges Treffen. Sorgt dafür, dass niemand mir folgt. Ein wichtiges Treffen, da bin ich dabei. Manchmal denke ich, der Tag hat einfach nicht Habt ihr denn den Verstand verloren? Komm nicht näher. Da seid ihr wahnsinnig. Als ich ein junger Mann war, Jetzt hier, du mit dem Hammer aus. mir einen Bäcker, der den ganzen Tag frisches Simit verkaufte. Ihr ballert rum, schön. An freien Tagen kaufte ich zwei, drei davon. Ja, Bub, kann ich dafür. Der is schun gliggen. Er wundert sich wieder hinten, der Trottel. Aber gescheitert, die Bravour. Hätt mich schun gewundert.